Wecker, er klingelt und er kriegt nen Schreck. Müsste längst weg, aber liegt noch im Bett. Steht so schnell auf, wie er kann und rennt ins Bad, er hat schon wieder mal verpennt. Auf dem Weg durch den Flur stolpert er über Plastik. Ein Blick auf die Uhr und er kriegt langsam Panik. Guckt in das Schlafzimmer, Eltern, sie schlafen. Es war lange laut gestern Abend, Zähne am Putzen mit schlechtem Gewissen. Hausaufgaben zwar probiert, doch in seinem Heft sind noch Lücken. Er weiß, in der Schule wird wieder gelästert, denn er trägt dasselbe T-Shirt wie gestern. Der Rest ist verschmutzt und riecht auch. Seit Wochen sagt der Mama, dass er eine neue Jeans braucht. Packt die Schultasche und hofft, dass er nichts vergisst. Er weiß genau, dass es bei anderen Kindern nicht so ist. Und der Junge wollte keinem was Böses, schon ein kleines Wort hätte ihn getröstet. Und der Junge wollte keinem was Schlechtes, was er braucht ist ein bisschen Verständnis. Und du Lehrer, man weiß, du bist eh so, übst deine Macht aus fürs eigene Ego. Einsam im Schatten von Nebel umringt, gebrechlich wie Glas ist die Seele des Kindes. Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? In der Schule kommt's genau so, wie er sich's gedacht hat, weil er die ersten Minuten verpasst hat. Die ganze Klasse, sie ist schon im Raum und anzuklopfen hätte er sich fast nicht getraut. Sein Kopf ist gesenkt, der Lehrer erkennt nichts und schreit ihn an, du hast schon wieder verpennt. Und für dein Verhalten wirst du jetzt die Konsequenzen tragen. Schickt ihn zum Direktor, denn er soll ihn dafür erstmal tadeln. Auf dem Weg zu Büro kann er es nicht verhindern, dass er weint, denn er war immer nur allein, wenn so ein Lehrer ihn wieder mal anschreit. Auf der Stirn der Angstschweiß, weil ihn jeder anscheißt. Und nein, so war's von ihm nicht gedacht, denn er will doch einer sein, der es richtig macht. Er schaut sich um, er ist wieder allein, rennt auf das Klo und schließt sich da ein. Und der Junge wollte keinem was Böses, schon ein kleines Wort hätte ihn getröstet. Und der Junge wollte keinem was Schlechtes, was er braucht ist ein bisschen Verständnis. Und du Lehrer, man weiß, du bist eh so, übst deine Macht aus fürs eigene Ego. Einsam im Schatten von Nebel umringt, gebrechlich wie Glas ist die Seele des Kindes. Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? Er wird beschuldigt, doch hat's nicht gemacht. Sein Herz ist so schwer und er weint in der Nacht. Wünscht sich so sehr, dass jemand ihn hält. Er fühlt sich so schrecklich allein auf der Welt. Ist auf der Suche, doch findet keinen Weg. Er will doch nur, dass ihn jemand versteht. Er kommt zu spät und er weiß, was ihm blüht. Merkt ihr denn nicht, wie der Junge sich fühlt? Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht?
nen Schreck, müsste längst weg, aber liegt noch im Bett. Steht so schnell auf, wie er kann und rennt ins Bad, er hat schon wieder mal verpennt. Auf dem Weg durch den Flur stolpert er über Plastik. Ein Blick auf die Uhr und er kriegt langsam Panik. Guckt in das Schlafzimmer, Eltern, sie schlafen. Es war lange laut gestern Abend, Zähne am Putzen mit schlechtem Gewissen. Hausaufgaben zwar probiert, doch in seinem Heft sind noch Lücken. Er weiß, in der Schule wird wieder gelästert, denn er trägt dasselbe T-Shirt wie gestern. Der Rest ist verschmutzt und riecht auch. Seit Wochen sagt der Mama, dass er eine neue Jeans braucht. Packt die Schultasche und hofft, dass er nichts vergisst. Er weiß genau, dass es bei anderen Kindern nicht so ist. Und der Junge wollte keinem was Böses, schon ein kleines Wort hätte ihn getröstet. Und der Junge wollte keinem was Schlechtes, was er braucht ist ein bisschen Verständnis. Und du Lehrer, man weiß, du bist eh so, übst deine Macht aus fürs eigene Ego. Einsam im Schatten von Nebel umringt, gebrechlich wie Glas ist die Seele des Kindes. Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? In der Schule kommt's genau so, wie er sich gedacht hat, weil er die ersten Minuten verpasst hat. Die ganze Klasse, sie ist schon im Raum und anzuklopfen hätte er sich fast nicht getraut. Sein Kopf ist gesenkt, der Lehrer erkennt nichts und schreit ihn an, du hast schon wieder verpennt. Und für dein Verhalten wirst du jetzt die Konsequenzen tragen. Schickt ihn zum Direktor, denn er soll ihn dafür erstmal tadeln. Auf dem Weg zu Büro kann es nicht verhindern, dass er weint, denn er war immer nur allein, wenn so ein Lehrer ihn wieder mal anschreit. Auf der Stirn der Angstschweiß, weil ihn jeder anscheißt. Und nein, so war's von ihm nicht gedacht, denn er will doch einer sein, der es richtig macht. Er schaut sich um, er ist wieder allein, rennt auf das Klo und schließt sich da ein. Und der Junge wollte keinem was Böses, schon ein kleines Wort hätte ihn getröstet. Und der Junge wollte keinem was Schlechtes, was er braucht ist ein bisschen Verständnis. Und du Lehrer, man weiß, du bist eh so, übst deine Macht aus fürs eigene Ego. Einsam im Schatten von Nebel umringt, gebrechlich wie Glas ist die Seele des Kindes. Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? Er wird beschuldigt, doch hat's nicht gemacht. Sein Herz ist so schwer und er weint in der Nacht. Wünscht sich so sehr, dass jemand ihn hält. Er fühlt sich so schrecklich allein auf der Welt. Ist auf der Suche, doch findet keinen Weg. Er will doch nur, dass ihn jemand versteht. Er kommt zu spät und er weiß, was ihm blüht. Merkt ihr denn nicht, wie der Junge sich fühlt? Hallo Herr Lehrer, merkst du es nicht? Er ist motiviert und hält gerne den Stift. Hallo Herr Lehrer, glaubst du es nicht? Er versucht's, doch verliert grad den Glauben an sich. Hallo Herr Lehrer, fragst du dich nicht, warum du hier grad keine Antworten kriegst? Hallo Herr Lehrer, siehst du es nicht, wie die Seele des Kindes zerbricht? Hallo Herr